Du sag mal, was hältst du eigentlich von vornehmer Zurückhaltung? Nix, gar nix. Und wenn du abwaschen sollst? Halte ich mich vornehm zurück. Ah, also war deine erste Antwort falsch. Nee. Wieso das denn? Kommt ihm immer darauf an. Typisch Wechselwähler und Opportunist. Was? Hallo Leute, da bin ich wieder, euer Kalle vom einzigen Kanal auf der Welt, der das Dorf aller Dörfer präsentiert, in HD und 16:9 und mit allen Folgen, die wir zu bieten haben und Gib Gas. ja, also von Spencer TV. Leute, wenn einer einem so richtig auf den Keks geht, dass man am liebsten ausrasten möchte. Kalle, mach halblang. Ja, seht ihr, das meine ich. Und dann auch noch frech wird. Leute, dann kann man sich noch so viele gute Vorsätze vorher vorgenommen haben. Dann geht einfach alles in den Dütt. Dütt? Ja, dann machen die guten Vorsätze verschwindibus. Auf und davon, Fichicato perdutto. Dann ist alles im Arm. Kalle. Ja, genau, das meine ich. Dann wird das Zusammenleben schwer. Und man muss sich schon schwer am Riemen reißen. Und nicht wundern, wenn es dann mal Zoff und Ärger gibt. Man lautstark wird und... da kommt ja gar nichts. Oh, ich höre nichts. Wie kommt das denn? Der Klügere gibt nach. Ah, das ist ja mal... Was? Sagtest du, der Klügere? Du willst damit sagen, dass das... Ja. Gut, lassen wir das. Schlucken... Kalle. Schlucken wir den Ärger herunter und wenden uns wirklich dem Dorf aller Dörfer zu, dem Spenserdorf. Dort geht es nämlich heute hoch her. Warum? Weil zum Beispiel die Zwillinge, also ihr wisst, Mona und Lisa, von den einen so und von den anderen ganz anders gesehen werden, um nicht zu sagen, ach, was erzähle ich da groß. Seht selbst, die Mona ist immer so frech und die Quietschboys singen immer zu laut. Hallo Leute, von A bis Z, von 1 bis 100, von Norden bis Süden und Osten bis Westen. Hier bin ich wieder, euer guter alter Spencer. Moment bitte, ja? Elvis. Na, wie weit bist du? Bin gleich fertig. Sehr gut. Sieht gut aus. Kannst schon anfangen mit der Konferenzschaltung. Ja, gut. Sehr gut. Ja, Ja. was ist denn? Ja, hallo Leute. Hier bei uns im Studio das Neueste, die Sensation zum Wohle der Einwohner. Eine Pinnwand für jedermann. Wer was verkaufen will oder kaufen, tauschen, Bekanntschaften, alles kann man hier suchen und finden. Ein Zettelchen genügt. Na, die Quietschboys zum Beispiel wollen ihr Motorrad verkaufen. Was? Das wollen wir zum Beispiel nämlich überhaupt nicht. Ja, nur mal angenommen. Und Nepomuk zum Beispiel will es kaufen. Der will das Knattersting ganz bestimmt nicht kaufen. Ja, Nepomuk, aber doch nur mal angenommen. Ein Zettelchen ans Brett, Erfolg garantiert. Leute, wir warten auf eure Angebote. Ende. Tschüss. Na. Sag mal, verstehst du das? Nee. Da warten wir nun auf haufenweise Angebote. Und dann kommt kein einziges. Guck doch mal raus. Ja. Na? Nichts. Tja. Kein Angebot im Anmarsch. Ich könnte doch ins Dorf gehen und allen nochmal... Nee, Oh, komm, entschuldige. du zuerst. Bitte, fang du an. Nein, du bitte Nein, los, du nach sag, was dir. du... Na ja gut, also ich könnte doch ins Dorf gehen und allen nochmal sagen, was das für eine tolle Sache ist. Diese Elvis. Pinnwand. Genau dasselbe dachte ich eben auch. Ich habe mich nur nicht getraut, dich darum zu bitten. Ich gehe. Es wäre doch schade um das schöne Stück. Ja, mach doch mal richtig Werbung. So von Mund zu Mund. Wie bitte? Von Mund zu Mund? Wie geht das denn? Ich meine also mündlich von Tür zu Tür. Ach so, ja. Tschüss. Ich Tschüss, bummele. tschüss Elvis, mach's gut, verhilf unserer guten Sache zum Sieg. Leute, die Zwillinge streichen den Fußboden vom Hausboot. Es könnte doch sein, dass die Pinnwand dringend brauchen. Es geht jetzt weiter beim Hausboot.
Hoffentlich sind wir bald fertig. Wieso? Ist doch prima. Die Farbe ist ganz toll. Naja, aber mein Rücken tut mir schon so weh. Ja, meiner auch. Aber ist doch ganz, ganz schön geworden. So, fertig. Das hätten wir schon viel eher machen sollen. Tja, Lisa? Ja, was ist denn? Wie sollen wir denn ins Bett kommen? Was willst denn du jetzt im Bett? Doch, jetzt doch nichts. Abends, nachts. Ach so. Ja, also im Farbgeruch können wir nicht schlafen. Nee. Die Farbe ist gesundheitsschädlich, steht da. Tja, das hättest du aber auch wirklich früher lesen können. Wo sollen wir denn jetzt schlafen? Ach so, ja. Ach so, ja. Du mal mit deinem blöden Ach so, ja. Hättest wirklich früher dran denken können. Ja, dann müssen wir eben draußen schlafen. Och, ist doch viel zu kalt. Dann fragen wir eben überall rum. Och, bist du blöde. Hallo, Willi. Elvis, Hallo, Elvis. guck dir das mal an. Da streicht die Lisa den ganzen Fußboden und denkt darüber nach, wo wir nachts schlafen sollen. Also immer ich. Du hast doch mitgestrichen und auch nicht mitgedacht. Ich brauch nicht denken. Ah, nee, du schreist bloß. Aber ich denke, die Pinnwand wäre gut für uns. Genau, die Pinnwand. Was? So ein Quatsch. Aber nein, genau so ist es. Flugs ein Zettelchen geschrieben, dass ihr für eine Nacht ausbootig Betten braucht, zu Spencer ins Studio gebracht und schon wird das Problem gelöst. Empfehle ich mich, meine Damen. Auf Tschüss, Wiedersehen. Elvis. Tschüss, Du hast Elvis. ganz recht. Also was schreiben wir denn da drauf? Ach, was frage ich dich denn? Du schreist ja bloß, du denkst ja nicht. Also ich denke, wir schreiben junge Zwillinge. Reizende junge Zwillinge. Oh ja, reizende junge Zwillinge, weiblich, suchen Betten. 2 Betten. Suchen 2 Betten für eine Nacht, weil Sie den Fußboden gestrichen haben. Oh ja, sehr gut. Hallo, Lulu. Ja. Sag mal, was machst du denn da? Sag bloß, du streichst den Fußboden. Nein, Elvis. Du kannst sicher sein, dass ich das nicht ohne dich anfangen würde. Mir sind 2 Knöpfe unter die Bank gerollt und ich kann sie nicht finden. So war's aber auch wieder. Ich komme gerade von den Zwillingen. Die haben ihren Fußboden gestrichen. Und weil die heute Nacht nicht ins Bett können, da wollte ich... Was machen die denn heute Nacht Schönes? Liebes, versteh doch. Sie können ja nicht auf das frisch Gestrichene treten. Na, und in die Betten fliegen können sie ja nun auch nicht, ne? Nein, Engel sind das bestimmt nicht. Dabei ist Lisa ja viel netter als Mona, ne? Stimmt, die eine ist viel frecher. Genau, das ist nämlich die Mona. Und weil sie nun über die Pinnwand für heute Nacht Betten suchen, dachte ich, wir nehmen eine auf. Aber nicht die freche. Nein, natürlich nicht die freche Mona, die liebe Lisa. Was die Arme so von ihrer Schwester zu hören kriegt, du kannst es dir nicht vorstellen. Dabei denken tut nur Lisa. Du, dann machen wir auch ein schönes Abendessen, wo sie doch immer so unter ihrer Schwester zu leiden hat. Oh ja, du, das wäre schön, wenn du das für sie tun würdest. Schönes Stück Fleisch mit Pommes und als Nachspeise Vanilleeis mit heißer Schokoladensauce. Ich hol sie gleich ab. Nein! Warum denn nicht? Ich hab bloß Angst, dass ich aus Versehen die Freche erwische. Nein, das lass mal alles über die neue Pinnwand gehen. Nicht? Aber das ist doch schrecklich, umständlich. Aber Lolo, die neue Pinnwand ist doch so schön. Und dann wird sie bei der Gelegenheit gleich eingeweiht. Und die Zwillis haben doch auch schon einen Zettel geschrieben. Der erste Zettel, der prima, Zwillis. Her damit, der wird doch gleich mal angepinnt. Reizende junge Zwillinge, weiblich, suchen dringend 2 Betten. Weil sie ihren Fußboden gestrichen haben. Genau. Ja gut, wollen wir mal sehen. Wie lange dauert denn das? Ja, also bis einer kommt und das liest. Ja, und wenn es nur Nacht wird, bis einer kommt und das liest? Ach, das ist doch gar kein Problem. Da machen wir gleich nochmal Konferenzschaltung.
So. Hallo, Leute! Der erste Zettel pinnt schon an der Wand. Jetzt strömt mal herbei, Leute. Und was steht denn drauf? Na, das werde ich dir gerade verraten. Wozu haben wir denn eine Pinnwand? Lies doch selber. Ende. Oh. Reizende junge Zwillinge, weiblich suchen für eine Nacht 2 Betten. Lisa, bist herzlich eingeladen. Lulu kocht schon ein ganz feines Abendessen. Und ich? Was ist mit mir? Tja, Mona, tut mir leid, wir haben ja nur ein Fremdenbett. Und Lulu und ich, wir wollten also mehr die Lisa. Weil du immer so frech bist. Gell, Elvis? Naja, Das also, ist gemein. Ich bin nie frech. So. Also, ich hätte im Schuppen ein Feldbett für die, die nicht immer so frech ist. Das bin ich, Lexi. Ja. Aber leider ist es zu spät. Ich gehe schon zu Lulu und Elvis. Geh ich eben zu dir. Nein, für die Freche habe ich kein Feldbett im Schuppen. Siehst du, Mona, weil du immer so frech bist. Also los, Jungs, kommt mal rein. Schauen wir uns das Ding mal an. Reinspaziert. Zettel. Quatsch nicht. Also, was ist, Spencer? Was heißt hier also? Lies doch erst mal, was da steht. Lex hat mir schon gesagt. Quartier für die Zwillinge. Also, für die sanftere. Hätte ich ja Not mit dem Keller. Ja, Lisa ist leider schon vergeben. Nimmst du mich, der Nepi? Ja. Muckileini. Wieso? Welche bist du? Mona. Die Freche. Nee. Für deine Frechheiten ist mein Schloss zu klein. Aber Notbett im Keller. Nur für die Brave. siehst du, Mona? Hey, Quietschis! Quietschis! Sagt mal, könnt ihr nicht die Mona bei euch aufnehmen? Die Freche? Nee. Wenn die nachts genauso frech ist wie tagsüber, nee. Siehst du, Mona? Elvis, ich pack schon mal meine Sachen, ja? Holst mich dann ab? Tschüss. Tschüss. Tja. Ich stelle aber doch fest, wie genau die Leute unterscheiden zwischen der lieben Lisa und der frechen Mona. Nein. Oh, das ist gemein, Elvis. Mona! Das tut sie mir schon richtig leid. Ach, das ist mal ganz heilsam für Sie. Guten Morgen. Und nun auch das noch. Was? Na, das hier. Na? Na und? Kannst du oder kannst du nicht? Ach, was kann ich und was kann ich nicht? Wieso geht's da nicht die ganze Zeit? Na, weil ich die ganze Nacht Kastanienmus eingekocht habe. Und nun soll ich plötzlich auch noch lesen können. Entschuldige, Kasi, das haben wir ganz vergessen, dir zu sagen. Ich lese es dir vor. Reizende junge Zwillinge, weiblich, suchen dringend 2 Betten für eine Nacht, weil sie ihren Fußboden gestrichen haben. Nehme ich die Lisa. Na, das geht nicht. Lisa nehmen schon Lulu und ich. Nehme ich die Mona. Was? Du weißt aber schon, dass das die Freche ist, hä? Ja, und? Mein Haus ist sowieso so klein, da passt nur die Mona rein. Die Frechheiten, die müssen draußen bleiben. Ja, bravo, Kasi, so lieben wir dich. Stets hilfsbereit, ohne Ansehen der Person. Muss ich auch sagen, Kasi, unser Zuverlässiger. Du musst der Mona natürlich was zu essen geben. Meine Lulu brutzelt schon stundenlang für Lisa. Steaks mit Pommes frites. Und zum Nachtisch Vanilleeis mit heißer Schokoladensauce. Ja, und du musst der Mona auch Bescheid sagen. Und später musst du sie dann auch abholen. Ja? Mach ich auch. Ja, also bin ich froh, dass Mona bei unserem Zuverlässigsten gelandet ist. Bravo, Pinnwand. Ja, ich gehe dann auch schon mal los Lisa abholen. Tschüss. Tschüss, Elvis. Leute, es geht jetzt weiter beim zuverlässigen Kasimir. Was muss ich alles machen? Mona kochen. Was habe ich da unten gesagt? Mona kochen. Nee, nicht Mona. Essen kochen. Mona, ja richtig, abholen. Hoffentlich kann ich noch die Augen richtig aufhalten, dass ich nicht die Vanillesoße aus Versehen auf die Kartoffeln schütte. Das schmeckt ja auch nicht. Aber Mona, da war doch noch irgendetwas. Ach ja, Bescheid sagen.
Lass mal, Kasi. Das kann ich machen. Ich muss sowieso bei Lisa vorbei sie abholen. Hast du dich denn schon um ein schickes Essen für Mona gekümmert? Nee, hab ich noch nicht. Na, dann spute dich aber mal. Tschüss, Kasi. Oh, tschüss und vielen Dank, Elvis. Dann spute dich mal. Schickes Essen? Ja, was denn? Kastanienmussuppe? Ja. Hamburger mit Kastanienmus. Und zum Nachtisch Kastanienmus mit Hamburger. Nee. Mit Schlagsahne. Aber das schaffe ich alles gar nicht. Ich hau mich erstmal einen Moment in die Falle. Und dann rühre ich einfach einen Kastanienmus-Eintopf an. So, ganz schön schwer geworden, die Tasche. Aber die trägt sicher Elvis. Wo soll ich denn bloß bleiben heute Nacht? Wird dich schon wer aufnehmen? Poldi vielleicht. Ach, dass er mich frisst. Naja, wärst du nicht immer so frech gewesen. Hallo, Lisa. Hallo, Elvis. Sag mal, was machst du denn hier drinnen auf dem frisch gestrichenen? Och, der ist doch schon längst getrocknet, der Fußboden. Ach so. Aber der Gestank ist noch da und da darf man nicht drin schlafen. Das steht extra auf dem Farbtopf. Stimmt. Sag mal, wo ist denn Mona? Die hat sich versteckt, weil sie sich schämt, dass niemand sie aufnimmt. Aber, wer sagt denn sowas? Kasi war inzwischen an der Pinnwand. Er wird kommen und die Liebe, also die Mona, abholen. Och, Elvis, das war die schönste Nachricht. Hey, das ist mein Elvis, ja? Was kann ich denn dem Kasi dafür bloß schenken? Mal überlegen. Sag mal, ist das hier deine Tasche zum Ja, Übernachten? aber Elvis braucht dich nicht zu bemühen. Doch, Die ist sehr schwer. das kriegen wir schon hin. Danke. Das ist ja wahnsinnig schwer. Sag mal, was ist denn da drin? Och, was man so braucht. Kleider, Blusen. Geschenke für Lulu? Aber das wäre doch nicht nötig gewesen. Nö, also Geschenke eigentlich nicht. Du willst doch wohl nicht etwa mehr als eine Nacht? Das geht nämlich nicht. Nein, der Gestank ist doch morgen vorbei. Na gut. Also, tschüss, Mona. Tschüss. Schlaf schön, Schwesterherz. Was schenke ich denn nur dem Kasi? Da kommen sie. Und ich bin noch gar nicht ganz fertig. Ach du liebe Güte. Oh Mann, Elvis, du bist so stark. So, meine liebe Lisa, herzlich willkommen. Dankeschön. Also hier ist ja überhaupt nichts gedeckt. Oh, guten Abend, Lisa. Ich bin leider noch nicht ganz fertig. Ja, das sehe ich. Namen Lulu. Unpünktlich wie immer. Ich habe so einen Kohldampf. Ja. Sag mal, hat denn Mona auch ein Plätzchen gefunden? Ja, die geht zu Kasi, beziehungsweise der holt sie ab. Die Rose ist für Kasi, wenn er kommt. Bloß, wann kommt denn der? Es ist schon so spät. Nun sitz ich hier und wart schon lang. Ich wär gern Kasis Gast. Die Zeit läuft weg und mir wird bang. Hab ich ihn wohl verpasst? Warten. Ach, wie die Zeit verstreicht. Warten. Bis es der Mona reicht. Bis es ihr reicht. Wann reicht's ihr denn? So, jetzt gehe ich zu Kasi. Poldi! Na, hoffentlich schläft er ganz weit weg. Oh, so, geschafft. Mal gucken, was der Kasi macht. Kasi! Oh, der schläft. Na, dem werde ich aber einheizen. Nein, einen Gastgeber, der schläft, soll man nicht aufwecken. Naja, dann gehe ich eben wieder. Oh. Poldi? Schnell weg.
Nicht mal Poldi will mir fressen. Ja, Leute, wie arm ist die freche Mona. Jetzt spricht sie schon Poldi-Deutsch, nur weil sie so verlassen ist. Wie zuverlässig ist der zuverlässige Kasi? Wie lieb ist die liebe Elisa? Na, ich kenne da 3 Leute, die können ein Lied davon singen. Die Quitsch Boys. Die Zwillinge werden immer frecher. Der Kasimir vom Helfen schwächer. Poldi frisst alles mit Stumpf und Stiel. Und der Lexi ist dumm, denn er weiß zu viel. Wer das nicht glaubt, hat richtig geraten. Denn wir sind grad dabei, Vorurteile zu verbraten. Wären Vorurteile wahr, wer urteilt vor Erfahrung da? Wenn man ein Vorurteil durchschaut, sieht man, dass es auf Sand gebaut. Dass es so heißt, ist völlig richtig. Meist ist sein Inhalt null und nichtig. Wir Quietschboys sind begabte Kerle. Im Showgeschäft ne glatte Perle. Uns fällt unser Glück nur so in den Schoß. Denn wir machen überhaupt nichts und singen bloß. Wer das nicht glaubt, hat richtig geraten. Denn wir sind grad dabei, Vorurteile zu verbraten. Wären Vorurteile wahr, wer urteilt vor Erfahrung da? Wenn man ein Vorurteil durchschaut, sieht man, dass es auf Sand gebaut. Dass es so heißt, ist völlig richtig. Meist ist ein Inhalt null und nichtig. Oh Mann, spiele ich wieder einen tierischen Bass heute. Oh ja, jetzt qualmen mir aber fast die Pfötchen. Gesundheitsschädlich. In der Nacht, nach dem Anstrich, nicht in dem Raum schlafen. Ich schlaf hier. Mir ist sowieso alles egal, wenn mich keiner liebt. So. Mann, stinkt das hier. Ist hier wer? Ja, ich. Was machst du denn hier? Ich sterbe. Was? So ganz allein in dem Gestank? Na, grad weil's hier so stinkt. Das verstehe ich nicht. Ich werde doch einfach rausgehen. Na, wohin denn? Aber was weiß denn ich? Kannst du mir eine Pfanne borgen? Meine ist geschmolzen. Ich will mir Kartoffelpuffer backen. Was? Jetzt? Um Mitternacht? Ja, warum denn nicht? Der Mond scheint so schön. Mitternachtskartoffelpuffer. Naja, aber nicht schmelzen lassen. Danke. Warum gehst du nicht? Naja, du kannst es dir ja noch mal überlegen, bevor du stirbst, ob du nicht lieber doch mit mir Kartoffelpuffer bäckst. Du lädst mich ein? Zu Kartoffelpuffer? Um Mitternacht? Ja, und wenn du in dem Gestank nicht schlafen sterben willst, dann... Naja, dann hätte ich so ein bisschen angewärmtes Moos bei Krater 4. Poldi? Weißt du, wer ich bin? Ja, Mona, die Freche. Poldi? Nachher lockst du mich hier nur raus, um mich zu fressen? So ein Quatsch. Fleisch zu Kartoffelpuffern. Ich hab doch Apfelmus und Preiselbeeren. Preiselbeeren? Poldi, ich komm zu dir. Warte mal. Was denn jetzt noch? Hier, ein Moment. Gastgeschenk. Oh, klasse. Leute, wer hätte denn das gedacht? Frisst der Poldi nicht die Mona in der Mondnacht, sondern mit ihr zusammen Mitternachtskartoffelpuffer? Mal sehen, wie es dem wohlversorgten Schwesterlein geht. Im Eisenbahnwagen. Ja,
Also, liebe Lisa, guten Appetit. Liebe Lisa. Was? Ach so, ja. Was ist denn das für ein Zeug? Hummersuppe mit Krabben und untergezogenem Crème fraiche. Ah ja? Dann gibt's Rindersteak mit Pommes frites und Vanilleeis mit heißer Schokoladensauce. Oh, prima. Dann bring mal gleich den Nachtisch. Auf Suppe und Fleisch stehe ich nämlich gar nicht. Also höchstens mal ein paar Fritten. Und zur Schokoladensauce hätte ich gern noch Ketchup auf Eis. Aber flott, ja? Also Lisa, jetzt essen wir erstmal Suppe. Ich mag keine Suppe. Die ist nämlich heiß und das Eis Ist noch nicht ganz kalt. Also gut, esse ich Suppe. Das ist immer noch besser als die Kastanienpampe, die Mona bei dem Kasi kriegt. Das hat sie nun davon. Warum ist sie immer so frech und unterdrückt mich immer und ich bin immer so lieb und alle wollten nur mich haben. Sag mal, gibt's hier nichts zu trinken? Ja, doch, ich hätte doch etwas Ginger Ale, aber ich... Nö, ich will Kakao, ja, bitte. Kakao zur Suppe? Ja. Trinkst du das immer? Nö, eigentlich nie. Aber ich wollte es noch mal probieren. Guten Appetit! Lulu, brauchst du mir ein bisschen Bratfett? Für mich alleine hätte es ja gelangt, aber jetzt habe ich Besuch gekriegt. Weißt du, die Mona ist da und da wollten wir uns ein paar Mitternachtsschmutzpfeifer reinbrutzeln. Sag doch was. Also das ist ja wohl... Danke. Viel Spaß dabei. Tschüss. Tschüss. Ist die Mona bei Poldi gelandet? Aber die sollte doch zu Kasi. Was die sich da wohl für Schnurzpfeifereien brutzeln? Also das muss ich wissen. Ich gehe mal eben rüber, ja? Was? Ihr könnt ja inzwischen schon das Eis mit Schokoladensauce servieren. Und nicht vergessen, Ketchup dazu. Tschüss. Bist du sicher, dass du nicht aus Versehen die Mona mitgebracht hast? Mach noch ein paar Rosinen ans Apfelmus. Was? Rosinen? Die stehen da unten rechts. Apfelmus mit Rosinen. Das ist wie Masche, sag ich dir. Aha. Hey, was willst du denn hier? Gucken, was ihr hier für Schnurzpfeifereien macht. Wieso bist du nicht bei Kasi, hä? Der schläft. Aha, also Elvis und Lulu, die schlafen nicht. Das sind wundervolle Gastgeber. Ja, warum bist du denn hier? Hau ab! Das ist mal wieder typisch, Mona. Deiner armen Schwester gönnst du gar nichts. Also von unseren Kartoffelpuffern ganz bestimmt nicht einen. Kartoffelpuffer. Ich hatte Rindersteak. Ich meine, hätte ich gehabt. Und euer popliges Apfelmus. Bäh. Also ich krieg Vanilleeis mit heißer Schokoladensauce flambiert. So. Ich will dir flambieren. Guck, Kita, der Kasi. Hey, Kasi, komm her. Für dich haben wir auch noch einen Platz und einen Kartoffelpuffer und einen Apfelmus und Rosinen auch. Oh, liebe Mona, es ist mir ja so peinlich. Ach was, komm, iss und hör auf zu jammern. Oh, Apfelmus mit Rosinen. Köstlich. Lecker, was? Ich wollte dir ja Kastanienmus mit Schlagsahne reichen. Aber das hier ist viel besser. Ja, wirklich viel, viel besser als Vanilleeis mit heißer Schokoladensauce flambiert. Was die Lisa jetzt im Eisenbahnwagen flambiert kriegt. Hey, ist ja alles dunkel hier. Ich bin hier doch eingeladen. Elvis, Lulu. Elvis, Lulu. Oh, meine Lulu und ich, wir wollen schlafen. Ja, aber das Vanilleeis und die Schokoladensauce. Und wo soll ich denn schlafen? Na, du warst doch so scharf auf Poldis Mitternachtsschnurzpfeifereien. Ja. Sei froh, dass du nicht in deinem Hausbootgestank schlafen musst. Ja, und wo soll ich jetzt schlafen? Na, hau dich da hinten auf die Bank und sei ruhig. Oh, aber es hat doch alles so schön angefangen. Deine Schuld, wenn es so aufhört. Oh, Mann, ist das hart hier. Ich tue bestimmt kein Auge zu heute Nacht. Ach, Poldi, dein angewärmtes Moos bei Krater 4, einfach klasse. Gute Nacht, Poldi. Gute Nacht, Mona. Reizende junge Zwillinge,
suchen dringend 2 Betten für eine Nacht, weil sie ihren Fußboden frisch gestrichen haben. Tja, das war's wohl, Leute, für heute. Gute Nacht. Leute, da entpuppen sich diejenigen, die vorher als die zart beseiteten und sich in vornehmer Zurückhaltung Übenden gegeben haben, als echte Nervensägen. Und die, denen man vorher nicht über den Weg traute, als echte Kumpel. Und alles nur, weil Zwillinge für eine Nacht wegen Renovierungsarbeiten woanders schlafen wollten. Tja, so kann's gehen. Wann wird hier eigentlich mal wieder renoviert? Gleich, wenn du willst. Wenn ich will? Leute, das war's für heute. Daumen hoch, wenn es gefallen hat, und Abo wäre wirklich nett. Dann haben wir bald die 250 erreicht. Bis nächste Woche, euer Kalle von Spencer TV. Kamera aus. Aber sicher doch. Und hier soll echt renoviert werden? Klar. Und wie? April, April.